Unseren DSC Solarladeregler gibt es jetzt auch als Pro. Aber was ist neu? Der hier kann jetzt 150 Volt Eingangsspannung für Solar, hat CAN-Bus, CI-Bus, Bluetooth und ECE R10 Zertifizierung und kann neben der Starter- und Versorgungsbatterie auch noch die Starterbatterie zwangsladen. Das ist komplett neu, das gibt es so auf dem Markt noch nicht. Durch die Kühlrippen auf der Rückseite wird der Laderegler passiv gekühlt, ist also flüsterleise, da er keinen Lüfter verbaut hat. Hat auch ein LCD-Display, damit du alles im Blick hast. Also kurz gesagt, richtig viel Power, innovativ und perfekt für unterwegs.